Wir sind endlich vereint! Da wir uns irgendwie drei Haare nicht gesehen haben, sind deine Öhrchen bestimmt dreckig. Ja. Wie du. Und ihr wisst, was das heißt. Mach das auf, kleine Maus, mach dich noch kisch! Und welche Farbe willst du haben? Passend zu meinem Auffick nehmen wir grün. Das ist orange, aber auch okay. Das ist orange wie deine Hautfarbe! Das ist grün! Schutz, meine Freunde, ist wichtig. Wir wollen keine Haare verbrennen. Du kannst ja selber reinstecken in deinen Po. Da versuchen wir dich anzumachen. Und wie fühlt sich das an, wieder was drin zu haben? Viel zu tief. Oh mein Gott, was ist das Weiße da? Ich schwöre, das ist ein Baby da drin. Ihr müsst mir unbedingt sagen, mit wem ihr das machen wollt. Das stinkt nach deiner Arsch, Herr. Mach das Plus weg!